السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم يا شباب بالقناة. مقطع اليوم باتلفيلد في، طبعا عم نلعب الأوبريشن أندرجراوند. لهلا هاي أحلى خريطة نزلت على باتلفيلد، وحاليا أنا ما عم بلعب غير هاي الخريطة. طبعا بتحبوا تعطونا رأيكم بالخريطة وشو اللي حاببكم فيها، ولو في خرائط تانية انتو بتفضلوها كمان حطولنا ياهم بالكومنتس. وطبعا لا تنسوا اللايك والاشتراك، وشكرا كتير على المتابعة، مشاهدة ممتعة. Gebrüll, Soldat!
Achtung! Erobert das Ziel! Da seht ihr! Seid vorsichtig! Gebrüll, Soldat! Wieder ganz. Danke, Soldat. Thank you.
gefährlich, oder? Soldat! Gefahr da drüben!
Hier, Munition! Vorsicht! Da ist Gefahr! Mehr Munition! Bin getroffen! Brauche Sanitäten! Ich brauche Munition! Hat jemand was für mich? Da, Munition! Für Sie! Munition für dich! Hilft mir! Hilft euch, Arme!
geliefert. Hilfe! Geht's dir besser? Hilft mir jemand?
Angabe! Täter? Ich sterbe! Die Bischof, wir holen uns her! Ich bin verletzt! Hilft mir jemand? Yeah.